Die Metal Queen Doro ist Gast am vorletzten Tag des Hohenbergsommers mit Abendprogramm. Wir freuen uns sehr darüber, weil Doro eine extrem sympathische, musikalisch äußerst kompetente Künstlerin ist, die ihre Fans seit Jahr und Tag hat und immer wieder neue dazugewinnt. Unterstützt wird sie bei dem Konzert in Tuttlingen durch eine Hard Rock Band, die wir als wirklich spannend empfinden. Hard Bone heißen die Jungs und kommen aus Hamburg und ich glaube die zwei Ecks zusammen. Also wenn das kein schöner Hard Rock Abend ist, dann weiß ich auch nicht.